Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie also Reis. Also Blau mache ich, ja. Also circa so 500 Gramm Reis habe ich genommen. Der habe ich jetzt also circa halbe Stunde vorher richtig gewaschen und in der Wasser gelegen. Hier, gucken Sie mal, da ist die halbe Stunde vorher schon 3-4 Mal waschen und dann trotzdem wasche ich nochmal, weil es immer noch so, die Wasser ist nicht so sauber. Ne? Also nochmal waschen, ja. Also circa halbe Stunde vorher, also habe ich getan. Dann habe ich hier in der Topf circa 150 Gramm Öl habe ich genommen und also circa 100 Gramm habe ich Zwiebeln, kleiner geschnitten, so gewürfelt, ja, und also Zwiebeln so lange, also braten, bis die braun werden, richtig braun. So, die Zwiebel ist also noch nicht braun, aber fast so. Dann kann sie jetzt bitte 2 Teelöffel so, also Knoblauch und Ingwermark kann sie jetzt reingeben. Ja. Ja, kann Sie jetzt mal sehen hier, das ist Zwiebel ist jetzt so braun. Ja, also ein bisschen noch. Also wenn Sie jetzt solche, also da ist ein bisschen, also halbe Minuten noch. Ja. Dann habe ich jetzt hier also alles, die Lorbeerblatt, Zimtstange, paar Nelken, paar Kümmel, ja, und schwarze Pfeffer, Nelken auch, ja, die kann sie jetzt alles so circa so 2 Teelöffel oder 3 Teelöffel kann sie jetzt, also der heißt Mix Masala, Garam Masala, Mix Garam Masala ist das, ja, also der muss das Zwiebel so schwarz, also nicht schwarz oder braun so ungefähr. Ja, da habe ich jetzt die paar Kichererbsen, so 400-500 Gramm. Ja, also so halbe 2 Minuten so ungefähr jetzt einrühren. So, geben Sie jetzt Salz. Also ich habe jetzt 3 volle Tasse genommen, die Reis. Also Salz wie Ihr Geschmack, also sagen wir wenig oder so. Also ich habe jetzt 3,5 Teelöffel genommen. Aber wenn Sie wollen, können Sie jetzt mehr oder weniger nehmen. Also manche Leute essen wenig Salz, manche viel und wie Ihr Geschmack. Ja? So. So, ich habe jetzt Kichererbsen genommen. Also wenn Sie wollen, können Sie jetzt ein paar Kartoffeln reintun. Also nur Kartoffeln oder Hähnchenfleisch oder Lammfleisch oder Rindfleisch, wie Sie wollen. Also was Ihr Geschmack. Ich habe jetzt Kichererbsen. Also kann Sie jetzt grüne Erbsen alleine machen oder kann Sie jetzt, also wie heißt das, Lammfleisch oder Rindfleisch, wie Sie wollen. Das ist ein gleiches System, nur also Ihr Geschmack. So, ich habe jetzt hier 3 volle Tasse dieses Reis genommen. Dann nehme ich jetzt eine Tasse 1,5 Wasser. Dann heißt 4,5 Wasser muss ich nehmen, also 4,5.
So, 4,5. So, das ist ja die Wasser. Und jetzt lasse ich kochen, bis die jetzt also richtig 2-3 Mal richtig, wie heißt das, die Wasser hochkommt. Und dann kann man jetzt Wasser, also Reis und oben zudecken erstmal und dann Reis reintun. So, achten Sie bitte, jetzt hier, gucken Sie mal, die Wasser ist ja richtig gekocht. Gucken Sie mal, ja? Jetzt Wasser ganz weg, Reis ganz weg, also ganz trocken. So, jetzt kann Sie jetzt dieses Reis reintun in der, ja, so. Sie brauchen nicht also die unbedingt halbe Kilo Reis machen, kann Sie eine Tasse Reis machen, dann 1,5 Liter, 1,5 Tasse jetzt, wenn eine Tasse Reis machen, 1,5 Wasser reintun. Das ist überhaupt kein Problem, muss er unbedingt, also die muss er, also mehr Reis kochen, muss nicht sein. So, erstmal die Kochplatte bitte ganz in volle, also Hitze, ganz auf 3 stehen. Und muss achten, also die Topf muss er richtig stehen auf der, wie heißt der Kochplatte. Ja, so lange bis der Wasser ganz gekocht und weg ist. Muss er achten. Ich bleibe dabei. So, sehen Sie, das ist ja Wasser, ist ja ganz weg. Also Kochplatte muss ja 3 stehen. Und jetzt mache ich jetzt Kochplatte ganz aus, ganz auf 0. So, einmal rühren. So. Und dann wieder so. Sehen Sie, jetzt ist das Wasser weg. Müssen Sie jetzt genau jetzt auf Topf stehen da. So. Einmal. Entweder nehmen Sie jetzt Alufolien oder eine Topf hier so und Stoff meine ich und auf richtig zu decken. Ja, so. Also genau 20 Minuten. So, 20 Minuten. Also ganz wichtig ist der Kochplatte ganz aus. Und auf diese Platte ab drauf bleiben. So, nach der 20 Minuten mache ich jetzt die, also auf. Hier gucken Sie mal. Maschallah. So. So. Das ist ganz locker. Ja. So. Gucken Sie mal, dann nicht. So. Kann Sie jetzt einmal so offen hier machen, ja. Nehmen wir das ganz locker. Ja. Dann mache ich jetzt hier auf der Teller so. So. Gucken Sie mal, das ist ganz locker. So, dann wünsche ich guten Appetit. Meine Freunde, wenn Sie jetzt wirklich meinen Channel, also meine Sender Ihnen gefällt, dann kostenlos abonnieren, mit Ihren Freunden teilen und Bell-Icon auch drücken, weil meine jede Rezept sofort kostenlos bei Ihnen kommen kann. Und wenn Sie Kommentar schreiben, freue ich mich. Ja, also dann wünsche ich alles Gute zum Feiertagen und neues Jahres. Also bleiben Sie gesund und
Bis nächste Rezept. Auf Wiedersehen.